Out of their excrement, a blue planet came into existence. They're waiting for the right moment to start the Great Ape Project. Hallo, wir sind in Love Your Mother. Ich bin Valentin, der Gitarrist und Schreihals. Andrea am Schlagzeug. Und ich bin Amedeo, der Bassist und mache auch Beckenwurf. We fuck your mom! We don't have broken hearted people! Wie ist es dazu gekommen, The Great Ape Project, unser Debütalbum, die Geschichte, die Reise, hat vor 3 Jahren begonnen, kann man sagen. Amadeo, frisch in der Band, Umbruchstimmung, neues Songmaterial, neue Ideen, wilde Gedanken. Und dann bald die erste Show und Amadeo, wie es sich gehört, im Affenkostüm. Die erste Ideen haben sich festgebrannt. Der Affe, das Tierische, blieb bei uns, ist hang geblieben. Doch der Auslöser war wohl die Reise nach Kopenhagen. Genau. Da habe ich unterwegs ein National Geographic gekauft zur Unterhaltung. Da gab es einen Artikel drin über die Zoohaltung in Deutschland und da war halt so ein Great Ape Project beteiligt. Und ich hab den Titel gesehen und dachte, ja, das klingt doch ziemlich geil, The Great Ape Project. Und war dann total überzeugt, dass das so super zu uns passen würde, da ich ja auch im Affenkostüm auftrete. Diese animalische Energie haben wir dann auch versucht einzufangen, die chaotische Kraft der Affen, der Tiere, haben wir versucht einzubinden in die neuen Songs, in die neuen Tracks. Yeah. Genau, es war ein Entstehungsprozess, den wir dann schlussendlich im Studio beim Kohle, also im Kohlekeller, abschließen konnten, viele Inputs von ihm als Produzent und auch als Musiker entgegennehmen durften. Da hat sich auch die Zusammenarbeit bereits bei unserer ersten EP, The Killing Music, bewährt. Es war ein eingespieltes Team und folglich konnten wir da zügig kreative Arbeit leisten. Johnny Rocket is not dead. Dieser Song ist eher in der dadaistischen Ecke anzusiedeln. Ist ein Gemisch aus Oldschool Hardcore mit progressiven Time Changes und wie immer Chaos pur. We are gonna dance till everyone is naked and fallen apart. Genau, der insgeheime Titeltrack des Albums, bekannt von Dancing on the Street Like Your Mother in 1969, unser Aufhängeschild an allen Wänden und Straßen und Klos. T-Shirts und Schreihälsen im Publikum. Der Song hat unsere 3 Kernthemen punkto Lyrics insgeheim drin. Und zwar sind es wieder die dadaistischen Merkmale, es sind auch die gesellschaftskritischen, leicht versteckt und verwobenen Themen.
und Träume, welche ich nach einem Unfall im Koma durchlebt habe. You are born to perform the lion in the pilot. Ow. Ein Hase? Zwei Hase. Das ist ein Wortspiel aus dem Ostschweizer Dialekt. Dieser Song ist speziell, weil der Todd von 47 Million Dollars frisch aus Darmstadt seine Vocals beigesteuert hat. The Disco Fish. Ja, dieser Song geht weiter als alle anderen in Love Your Mother Songs. Er geht weit über die Grenze des Metal hinaus und hinein ins Tanzgetümmel, in Disco und Ska Beats. Auch vom Text wieder alles andere als normal und gewohnt chaotisch mit einer imaginären Figur, welche nur im Büro arbeitet, Tag für Tag, unter Wasser. Und jeden Tag ist ein Tag zum Durchdrehen. Hey. Ein großes Ziel dieses Albums, der Songs, auch der Zusammenarbeit mit Kohle, war definitiv die Energie, welche das Publikum live erlebt, auch auf diese CD, auf dieses Album zu bringen. 3.5. Science of a Medium Life. Der rhythmische Leitfaden des Albums. Und der sozialkritische Kernpunkt. Es wird der durchschnittliche, unmotivierte Musikgänger beschrieben, welcher keiner Art Ambition verspürt. Ja.